Wie erstellt man Soundeffekte mit Lobo AIs KI? Dafür gehen wir zum KI-Generator, dann zu KI-Soundeffekte. Hier finden wir den Bereich zur Klangerzeugung. Wie gesagt, es gibt schon viele fertige Sounds, aber wie funktioniert es grundsätzlich? Wir geben einen Prompt ein, beschreiben, was wir erzeugen wollen, zum Beispiel einen Ball, der auf Metall aufprallt, und legen dann die Dauer des Soundeffekts fest. 1 Sekunde, 10, 5, 6, 7, ganz egal. Dann klicken wir auf Erstellen und schon haben wir unseren Soundeffekt dank Jenny kreiert.